Wusstest du, dass wir Österreicher es 1784 geschafft haben, einen kompletten Krieg gegen einen scheiß Wasserkocher zu verlieren? Es ist kein fucking Joke und ich bin echt stolz darauf, ein Teil von den Leuten zu sein. Das hier ist der dritte Teil von Österreich und der fucking Wasserkocher. Der letzte Teil hat damit aufgehört, dass jetzt ein paar der mächtigsten österreichischen Kriegsschiffe in einer niederländischen Hafenstadt angekommen sind, weil da ein paar Typen einen ziemlich wichtigen Fluss blockiert haben. Und daraufhin ist dann das einzig holländische Schiff, das zumindest ein paar Kanonen hatte oder irgendwas, mit dem man schießen konnte, den Österreichern entgegengefahren. Die paar Idioten auf dem Schiff hatten eigentlich schon aufgegeben, aber haben dann just for fun einen einzigen Testschuss abgegeben, damit es wenigstens so aussieht, als hätten die es zumindest versucht. Mit dem einen einzigen Testschuss haben wir den Wasserkocher an Bord von einem österreichischen Schiff getroffen. Und die paar Österreicher waren davon so eingeschüchtert, dass sie sich einfach straight up ergeben haben. Die haben einfach gegen ihren eigenen Wasserkocher verloren. Aber die ganze Geschichte geht noch weiter, Jungs. Das ganze Video findest du auf meinem YouTube-Kanal Joshua Play oder auch einfach in meiner TikTok-Beschreibung. Viel Spaß!